Hey und Willkommen zurück zu der neuen Cyber Hunter. Aber nein, wir sind zurück bei The Bard's Tale. Und ja, es geht weiter. Wir müssen nach Kirkwall und wir müssen... The Bard needed to find a way to make the farmers daughter happy and forget about him at the same time. Perhaps seeking out her former Betrothed would be of help. Danke, Erzähler. Das wollte ich gerade sagen. Da sind wir... Mein Gott, ist es für ein neues System. Let's play. Die fette Laute. Also hier diese fette... alte... Wir schaffen nur mal eben ab. Es ist schwierig, die anzuschauen. Wir machen das genau. Das ist irgendwie haktisch. So als hart, aber... Let them be light! Ich habe es nicht so... Aber wir haben eine magische Laute. Da ist er, Gunner. Da ist der Mann, der mir inzultert. Da ist mein Honour. Niemand ließ über die Frau, und geht weg mit der Bard. Ich glaube, du sagst, lies mit. Das ist lustig, weil ich... Enough, Odai, you! Hmhm... Oh, was ist... Oh! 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 Ah! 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 Holt die magische Glocke vom Bauer Finn, findet Connor und überzeugt in das Herz des Bauermädchens zurückzugehen. Autsch, du hast mir ein Glühwärmchen geschlagen. Und? Aber warum? Ready to clean my boots with your face again? I'll do for you this time! I suggest a new strategy. Let Connor win! Ja, ich weiß, ich weiß. Ich meine, der Erzähler hat ja recht. Ready to clean my boots with your face again? I'll do for you! Skip it! Und weiter. Oh Mann! Oh, das ist so hart! Aua! Ja, der muss hart kämpfen, um zu gewinnen. Skipping! Bullseye! I suggest a new strategy. Let Connor win! Ich schaffe meine beiden Gefährten überhaupt nicht. Man sollte dazu sagen, der Erzähler mag uns nicht wirklich. Ich traue ihn gar nicht. Es ist scheinlich ziemlich funktioniert. Ready to clean my boots? Should you fight next? Der folglicher Mann! Mann! Ai! Oh! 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 I dug! I yield! Boy! You beat him senseless! That was wonderful, Connor! I never realized how manly you were. Let's forget this loser and go someplace quiet. Whatever you say, love! Der fühlt sich jetzt wie der Macker aufgeregt. Der fühlt sich jetzt wie der Boss, da bin ich mir sicher. Oh ja, bitte. Und was brauche ich noch? Licht. Um den Schmerz zu betäuben. Ich meine, wenn wir schon in der Schenkel sind, müssen wir auch einen heben. Der Laden ist fast doof. Finde ich auch. Ich mag den nicht. Hatte ich das erwähnt? Den Laden würde ich gar nicht machen. Halt schon. Das war also dunkel. Das ist kein Kommentar. Das ist ein Leipzig. Das ist ein Leipzig. Das ist ein Leipzig. So, wo der rein ist. Hier nicht. Hier? Nee, da nicht. Da auch, da auch hier. Okay. So, wir wollen jetzt aber was kaputt. Was? Fässer zum Schmutz. Wir machen mal alle Fässer hier in dem Lager kaputt. Ich will nur wissen, ob das eine Konsequenz hat. Oh, da nur peinlich. Der Leipzig. Ich verstehe jetzt. Also, er hat nur ein Schild. Ich fall ab und noch nicht raus, was hier zu Ende gegangen ist. Ich hab toll, was dazu gesagt, dass wir das ganze Lager auf der Lüste haben zum Beispiel. Ne, alle weg. So, mal sehen, ob der Tor jetzt was dazu sagt. Ich mein, ich hab einen Leibwächter. Also, passt das schon. Und vielleicht ersetzen wir das Glühwürmchen hier. Oh nein, jetzt hab ich den auch abgeschafft. Äh, blöd. Blöd gelaufen. Der Leibwächter ist leider wichtig. Ich hab einen Leibwächter. Ich hab einen Leibwächter. Ich hab einen Leibwächter. Die letzte Mal hörte, er war ein Tumbo in den Mauten. Ich hoffe, er ist okay. Ich bin ein bisschen über ihn. Vielleicht ein neuer Auserwählter und dann ein neuer Song für uns? Was? Ich hab einen Leibwächter. Die Auserwählten sind eine super Sache. Sie tragen zu meiner Unterhaltung bei. Ich mein, die Kobold-Bang kommt nicht ohne, dass ein Auserwählter an der Tür ist. Ich hoffe, wir finden alle wirklich. Äh, wie sieht denn jetzt meine Quest aus eigentlich? Zurück zum Spiel. Okay. Ah, doof. Jetzt. Ah, Mann. Ich glaub, ich muss das Spiel neu stören. Okay. Dann, äh, bis zur nächsten Folge. The Bot Stay. Bis dahin. Auf rein. Auf rein.